Ja, herzlich willkommen, liebe Freunde, heute Morgen in Hamburg zu einem neuen Dreh mit einem ganz glamourösen Fahrzeug. Das ist ein Mercedes 300S Cabrio und das ist das teuerste, was in den 50er Jahren von Mercedes gebaut wurde. Teurer als ein 300S Roadster, teurer als ein Mercedes Flügeltürer. Auto hat damals 35.000 Euro gekostet, D-Mark natürlich zu der Zeit. Und während seiner ganzen Bauzeit, das war also von 1951, da ist der Wagen vorgestellt worden in Paris auf der Motorshow, bis 1958 war das immer das teuerste Auto im Daimler-Benz-Programm. Also das ist hier das Größte, was in den 50er Jahren von Mercedes gebaut wurde. Wir müssen ihn mal ein bisschen fahren, er hat ein bisschen gestanden. Interessant ist, dass ich die Besitzer, die seit 1983 hier die Eigentümer waren, persönlich kenne. Und Auto ist übrigens mal in Düsseldorf erst zugelassen, ist also eine deutsche Erstzulassung. Was mir aufgefallen ist, wir haben die Datenkarte. Auto war mal silberlederrot, aber ich sag mal, der Geschmack und der Zeitgeist ändern sich ja manchmal so ein bisschen und man hat wahrscheinlich dann die Farbe geändert, diesen schönen Tabak mit Cognac-Leder. Das sieht einfach schick und sehr, sehr edel aus, entspricht aber nicht der Datenkarte. Und was mir auch aufgefallen ist bei dem Auto, hat im Laufe seines Lebens eine neue Maschine bekommen, eine Original-Mercedes-Austauschmaschine. Die hat er hier, wie gesagt, drin. Ja, schaut euch das mal an. Also ich glaube, es gibt kein gewaltigeres Monument an Mercedes-Sternen, was man vor sich herfahren kann, als diesen hier, Mercedes 300S. Das Auto ist wirklich sensationell. Aber ich spüre, der verschluckt sich ein bisschen, der gehört mal richtig gefahren. Die sind ja immer, wenn die immer an und aus gemacht werden, dann verrußen die so ein bisschen, dann patschen die so ein bisschen, aber das wird gleich vorbeigehen. Aber ist natürlich ein Wahnsinnsauto, schaut euch das mal an. Wurzelholz hier vorne ist renoviert. Wir haben übrigens ein mehrseitiges Gutachten, woraus auch hervorgeht, dass der Wagen also restauriert wurde im Laufe der Jahre. Ist immer wieder was dran gemacht worden. Jetzt gerade erst eine neue Hinterachse, die war fällig. Das ist halt, wisst ihr, wenn ein Auto 70 Jahre alt ist, das sind ja 70 Jahre alte Teile, dann ist es ganz einfach so, dass viele Dinge mal erneuert werden müssen. Das ist wie bei Menschen auch, wenn er 70 Jahre alt ist, ist er nicht mehr ganz fit. Das ist halt normal. Aber ein 300S zu fahren, also vielleicht mal zu den Zahlen, es sind von dem Auto nur 203 Autos gebaut worden. Mehr gab es überhaupt gar nicht. Wer damals sowas besessen hat oder sich leisten konnte, es ist ein Fabrikant gewesen. In dem Fall Erstauslieferung Düsseldorf, Fabrikant. Und auch dann, also selbst danach, das waren immer absolute Sammlerstücke. So, was will er jetzt hier? Danke sehr, er hält uns vor, das ist ja nett. Danke sehr. Das ist ja sehr nett. Da wird man vorgelassen im 300S. Also das finde ich toll. Ich meine, sonst gibt es ja öfter mal die Neidkultur in Deutschland. Das war eben nicht so, war ein netter älterer Herr in seiner C-Klasse, der uns freundlich vorgelassen hat. Finde ich total toll. Ich meine, der Wagen hat hier Viergangschaltung, hat auch keine Servolenkung. Also man merkt auch vorne die 3-Liter-Maschine, die er hat. Das ist schon ein schweres Auto. Also Landstraße ist der super zu fahren. Aber so in Parklücken zirkeln ist vielleicht nicht ganz so einfach. Aber gehen tut das auch. Aber tolles Auto. Es ist ja wirklich gewaltig, was man da in der Hand hat. Wie gesagt, der Wagen hat eine 3-Liter-Maschine, er heißt ja 300S, hat 2996 Kubik mit 6 Zylindern und hat mit 3 Vergasern 150 PS produziert. Also so stark war die Maschine und damit ist der Wagen fast 180 Stundenkilometer schnell gewesen. Also das ist mit so einem großen 1,8 Tonnen Auto doch eine ganze Menge. Ich bin so einen Wagen mal von Hannover nach Hamburg gefahren, immer schön 140, 150. Lässt sich wunderbar fahren, so ein Wagen. Der hat eine ganz, ganz tolle Maschine, die seidig läuft auch. Ah, jetzt läuft er auch langsam besser, jetzt verschluckt er sich nicht mehr. Ne? Das merkt man jetzt, ne? Oh, schöner Wagen. Also hier ist viel gemacht worden, wie gesagt, Austauschmotor, Achse, Getriebe, ist alles renoviert. Man merkt, dass er technisch gut läuft. Also das kann ich beurteilen. Ich habe schon diverse Mercedes 300S gefahren. Der läuft sich sehr, sehr schön hier. Wenn man so im Detail guckt, also ich sag mal, ich bin da immer so ein bisschen pingelig, würde ich sagen, das ist eine 2-. Da steht auch so im Gutachten, das ist jetzt nicht in dem Sinne ein voll restauriertes, völlig neues Auto, weil die kosten ja um die 600.000, 650.000, eher ist günstiger. Hier steht eine 5 davor, aber es ist ein sehr, sehr schönes Fahrauto und ist halt eben eine Rarität. Also es gab insgesamt, sind Coupés gebaut worden, es sind Cabrios gebaut worden und Roadster. Unser Auto ist ein Vergasermodell, es gab da noch ab 1956 die Einspritzer. Gab also knapp 700 Fahrzeuge von allen 300S insgesamt. Ja, zieht doch gut durch. Oh ja, guck mal, hat richtig Leistung. Ja, gute Maschine, läuft wunderbar. Kann ich nicht anders sagen. So, jetzt sind wir in Hamburg an der Kollaustraße. Wir werden mal hoffen, dass das hier nicht zu voll ist.
Denn wir haben das so ein bisschen ernst genommen, was er euch gesagt hat. Es gibt hier so die... Ja, ist ganz selten. Sind nur 200 Autos gebaut worden. Danke fürs Vorlassen. Danke sehr. Tschüss. Ja, das ist doch toll. Das macht einem noch Spaß, wenn die Leute sich freuen mit einem, wenn man so schöne alte Autos bewegt. Ja, schau mal, er zieht schön durch. Jetzt muss hier vorne, hier ist die Mercedes-Niederlassung, die bauen heute ganz andere Autos. Wir sind in Hamburg in der Kollerstraße. Einige von euch werden wissen, wo das ist, im Hamburger Westen. Müssen wir da rechts rein. Genau. Das habe ich mir von auf der Karte noch mal angeguckt. Ja, wir schauen, dass wir einen schönen Hintergrund haben, wenigstens ein bisschen grün. Wir können zwar bei uns am Flughafen an den Straßen gut fahren, die sind leer, aber da haben wir immer diesen blöden Metallzaun. Das sieht natürlich nicht so gut aus, was ich verstehen kann. Ja, Viergangschaltung funktioniert auch gut. Weiß ich gar nicht jetzt. Blinker ist hier vorne übrigens, das ist ein schwarzes Lenkrad, relativ selten. Viele waren weiß. Hier ist der Blinker, der silberne Hufenring. Wenn man den nach rechts bewegt, dann kann man rechts abbiegen. Und andersrum geht es dann links. Ach, da vorne ist die. Jetzt sind wir hier vorne direkt am Hamburger Flughafen. Wollen wir mal gucken. Also laufen tut das schön. Übrigens, man kann auch sehen, dass das Auto schnell war. Das ist hier die Instrumentenanlage. Tacho bis 200 Stundenkilometer. Das war in den 50er Jahren schon gewaltig. Ja, und der ist gelaufen knapp 180, der Wagen. Ist eine sehr, sehr erfolgreiche, sehr gute, gediegene Maschine gewesen. Mit 150 PS, echten 3 Litern und 6 Zylindern. Läuft sehr, sehr weich. Sehr, sehr laufruhiger Motor. Also fahren tut er wirklich sehr, sehr schön. Maschine zieht gut durch. Ist halt ein 300S und ist vor allen Dingen auch mittlerweile eine echte Geldanlage. Also seitdem 300S Cabrio gebaut wird, ist es was ganz, ganz Besonderes. Und vom ersten Tag der Produktion war schon klar, das ist ein Topwagen für eine Sammlung. Also das ist beim 300S so, die haben immer ihren Wert gehalten. Und wenn man sich die letzten Jahre und Jahrzehnte anguckt, geht immer nur ein Weg, und zwar nach oben. Ja, das ist unser Mercedes 300S. Also ich finde die Wirkung von diesem Tabaklack einmalig schön. Also ist sicherlich besser als Silber. Er war ja mal Silberlederrot. Dann hat man ihn in Tabak gemacht, hat ihn restauriert. Das könnt ihr ja gut sehen. Hat innen dieses schöne cognacfarbene Leder, hat auch die entsprechende Persenning dazu. Hat deutsche Lampen. Es ist eine deutsche Ausführung. Die ganzen Details an diesem Auto. Das ist Original Daimler-Benz, das sind die richtigen Plaketten, nicht irgendwelche aus dem Reservehandel, aus dem Nachbauhandel. Das ist wirklich toll, so gehört das. Original Nebellampen vorne dran noch mit den Bosch-Lampen, also die Bosch-Lampen mit dem Bosch-Stempelchen vorne in den Lampen. Das gleiche gilt übrigens hier auch für die großen Chromringe. Daran seht ihr, dass der noch schön originalen Chrom hat. Normalerweise, wenn das ein paar Mal überchromt ist, sieht man das nicht mehr. Also der Wagen ist insgesamt sehr, sehr authentisch. Ich zeige euch jetzt mal die Maschine, wie der 6-Zylinder-Motor aussieht. So, wir haben schon wieder ein bisschen Wind hier. Nicht, dass mir der Hut wegfliegt hier. So. Also öffnen tut sich ein 300S, indem man hier vorne reingreift. So, das ist die 300S Maschine. Könnt ihr sehen, hier vorne 3 Vergaser. Ihr müsst Acht geben, wenn ihr euch so ein Auto kauft. Es gibt viele, die nur einen Adenauer Motor drin haben. Der sieht nämlich genauso aus, hat aber nur 2 Vergaser und dann ist hier vorne der Luftfilter geteilt und zusammengeschweißt. Da müsst ihr immer vorsichtig sein, aber das ist hier aus einem Teil. Original Mercedes 300S. So eine Maschine kostet gut und gerne 50.000 € und die muss man erstmal haben. Also darauf hat man zu achten. Die Austauschmaschine ist schon ein bisschen länger drin, aber ich kann euch sagen, laufen tut er wirklich sehr, sehr schön. Ich gebe mal ein bisschen Gas. Ihr könnt mal hören, was er für einen Sound hat.
So, dann mache ich wieder zu. So. Ja, hier charakteristisch sind die sehr, sehr lang gezogenen Blinker für dieses Auto. Also das war damals der längste Blinker, den Mercedes aufgebaut hat. Es ist halt der Nachfolger vom Kompressor-Mercedes. Ihr wisst ja, die Kompressor-Mercedes hat es ja gegeben in den 30er Jahren von 1933 bis 1941. Dann war Schluss wegen des Krieges. Und das ist eigentlich der direkte Nachfolger. Das ist übrigens der letzte Mercedes, den man auf einen festen Rahmen gebaut hat. Danach gab es dann ganz tragende Karosserien. Ja, es gibt nur ungefähr 700 Fahrzeuge, davon nur 200 als Cabrio. Man kann also sagen, dass das hier wirklich eine echte Rarität ist. Ich zeige euch mal den Kofferraum. Hier hinten übrigens das Zeichen Mercedes 300S. Daran erkennt man ganz einfach die Königsklasse bei Mercedes. Es gibt ja heute auch noch die S-Klasse. 300S war einfach das ganz Besondere, das ganz Spezielle. Hier ist der Kofferraum, das ist richtig restauriert worden. Ja, es ist halt alles nicht ganz neu, aber es ist restauriert worden. Der Wagen war immer im Gebrauch, der ist immer bewegt worden, was ich nicht schlecht finde. Die Lampen übrigens auch hier in einem wirklich guten Zustand. Die Stoßstangen sind in einem guten Zustand. Wenn ihr solche Teile heute braucht oder kaufen müsst und die sollen original sein, ist das sehr, sehr teuer. Es kostet sehr viel Geld. Ja, das ist ein Mercedes 300S. Das große Armaturenbrett habt ihr gesehen. Vielleicht noch mal kurz was zum Interieur. Der Wagen hat ja hinten, also entweder kann man das nutzen als Sitz mit Mitfahrgelegenheit. Das ist ein bisschen knapp natürlich, passt aber auch hervorragend für Koffer. Also ein 300S hatte wirklich Platz. Hier an der Seite gab es noch die Klappen. Da konnte man Dinge mitnehmen, links und rechts. Ja, hier vorne das große Becker Nürburg. War das teuerste und beste Radio, was es in den 50er Jahren gab. Es ja riesig im Vergleich zu heutigen Radios. Hier die Klappe, Handschuhfach. Da ist Schein für unsere roten Nummern drin. Dann hier vorne wunderschön gefärbt, Sonnenblenden in Chrom eingefasst. Also das ist alles authentisch und richtig. Auch das Leder hier, das ist auch schon älter. Man sieht das, es hat schon wieder schöne Patina und ist vom Original so gut wie gar nicht zu unterscheiden. Ich persönlich finde den farblich absolut klasse, den Wagen. Gefällt mir. Vielleicht noch ein Detail, also was schwierig ist beim Mercedes 300S, wenn ihr so einen Wagen kauft, da müsst ihr auf diese Linie hier achten. Das einzupassen, da stimmen die meisten 300S nicht. Das Spaltmaß hier ist in einem wirklich guten Zustand. Das geht alles durch. Also ich sag mal, das ist für jemanden, der ein Auto zum Fahren haben möchte, in einem guten Zustand. Ich wüsste im Moment nicht, was man da reinstecken soll. Ich meine, klar, da können immer mal 10.000 € Reparaturen sein. Das Auto ist ja nun mal 70 Jahre alt. Aber insgesamt steht er wunderschön da. Der fährt auch schön, kann ich euch sagen. Ist ein sauberes, ordentliches Auto. Ist eine ehrliche 2-, ist mir manchmal lieber als eine zusammengebastelte 2+. Und hat ein dickes, gutes Gutachten. Also was sehr, sehr umfangreich ist, nicht nur mal eben so 1,5 Seiten, sondern hat ein 20 Seiten Gutachten. Ja, schönes Fahrzeug. Und ja, ein originaler Mercedes 300S, das ist sicherlich das größte und das luxuriöseste, was Daimler-Benz seinerzeit gebaut hat. Ab 1951 bis 1958, dann war mit der großen Königsklasse vorbei. Da wurden die Mercedes sehr viel kleiner und sehr viel, das ist, man kann fast sagen, ein bisschen protzig der Wagen, aber es ist was Tolles. Und ihr habt ja eben gerade gesehen, als wir rumgefahren sind, da sind die Leute begeistert. Wir sind zweimal angesprochen worden, eben auf das Auto, und zwar auf eine tolle Art. Die Leute sind begeistert, wenn sie so einen tollen Mercedes sehen. Vergleicht das mal mit den Mercedes, die heute gebaut werden von Daimler-Benz. Das ist nicht mehr das Gleiche. Das hat eine ganz andere Aura, das hat ein ganz anderes Flair. Das war einfach mondän, das war ja fantastisch. Ja, laufen tut er jetzt besser. Das ist ein schönes Reiseauto. Also damit Reisen zu machen, nach Italien zu fahren, wunderbar. Man sitzt herrlich offen, die Scheibe ist verhältnismäßig klein. Man ist nicht so eingebuchtet wie in den Autos heutzutage. Man sitzt sehr schön offen und frei und durch das aufliegende Verdeck hinten zieht es auch nicht so. Es ist ja wie gesagt ein Cabriolet, beim Roadster verschwindet das Verdeck hinten drin. Hier das Cabrio, da liegt es oben auf der Karosse auf. Es ist ja ein 300S Cabrio, was wir hier fahren. Schöner Wagen. Gurte, Kopfstützen gab es damals noch nicht. Das hat er auch nicht. ABS oder sowas gab es natürlich auch nicht.
Und Zone 30 gab es damals auch nicht. Aber naja, das gibt es halt eben jetzt in Hamburg. Müssen wir mal gucken, wie wir da abbiegen können. Das wird schwierig. Ja. Ah nee, das ist eine Ampel. Ach, ist eine Ampel. Oh, wie gut. Ja, freut man sich mal über eine Ampel. Das ist ja richtig schön auf Hamburger Straßen mit dem 300S, das passiert auch nicht so oft. Übrigens, wen es interessiert, wir bekommen im Laufe nächster Woche noch einen Mercedes 300S, der ist dann dunkelblau lederrot. Den habe ich vor ungefähr 20 Jahren verkauft. Der Eigentümer hat eine sehr große Sammlung, reduziert ein bisschen. Der wird dann in Bayern stehen, da werden wir von einem dunkelblauen 300S eine entsprechende Probefahrt in den bayerischen Bergen machen. Das wird sicherlich auch sehr, sehr schön werden. Ja, Fazit, unser Mercedes 300S ist ein wunderschönes Reiseauto, ein tolles Fahrauto, er fährt sich für meine Begriffe gut. Das ist ein Auto, das muss man so lassen, wie es ist. Er hat hier und da so eine kleine Ecke am Lack, die kann man tupfen, wird das alles so lassen. Die Restaurierung ist, schätze ich mal, 20 Jahre her. Aber das Auto läuft schön, technisch ist sehr viel Geld reingegangen. Ist ein tolles Auto und jemand, der so ein bisschen über eine halbe Million liegen hat, das gibt es ja manchmal, für den ist das eine super Geldanlage. Ihr könnt ganz sicher sein, dass ein 300S, das ist ja genau genommen ein Kunstwerk, wenn man sich das Auto anguckt, diese wunderschönen barocken Formen. Also das wird auch später ein spannendes Auto bleiben, eine tolle Geldanlage und ihr seid auf jeder Rallye, auf jeder Oldtimer-Veranstaltung immer genommen und gerne gesehen. Die Hupe, die ist ein bisschen leise, aber das Auto ist auch so auffällig genug, da brauchen wir keine Hupe. Das Schöne ist halt beim 300er merkt man, dass er echt Drehmoment hat und immer genügend Kraft. Der schiebt dann gut nach vorn. Das Auto wiegt ja immerhin 1,8 Tonnen, was nicht wenig ist. Das muss er auch bei diesen ausladenden Formen, aber das Auto ist keine 5 Meter. Also so große Abmaße hat er gar nicht. Der passt in jede normale Garage. Ist halt eben nur sehr, sehr aufwendig gefertigt. Das war damals alles Handarbeit bei dem Auto. Und das sieht und spürt man auch. Das ist der direkte Nachfolger vom Kompressor Mercedes. Und daran könnt ihr auch sehen, es sind nur 200 Stück gebaut worden. Das ist wirklich ein sehr, sehr seltener Wagen. Und fährt sich aber im Verhältnis zum Kompressor Mercedes, also zum Vorkriegs-Mercedes, wirklich modern. Das muss ich sagen. Das war ja damals mit Zwischengas noch und so schon nochmal eine andere Sache. Das hat er hier alles nicht mehr. Das Einzige, was ihm fehlt, das ist eine Servolenkung. Das merkt man schon, dass man hier richtig kräftig zupacken muss. Aber es gibt ja auch entsprechend elektrische Servolenkung heute. Die kann man hier einbauen am 300S. Zum Beispiel Firma Kienle macht sowas sicherlich gerne. Ich weiß, dass sie sowas machen, sich auskennen damit. Also das könnte man machen, wenn einen das stört. Die lässt sich danach ja auch wieder entfernen. Wenn einer sagt, ich bin Purist, ich möchte das alles authentisch haben, dann eben nicht. Aber damit fährt sich der Wagen also wirklich auch leichter. Also es ist ja, die Verkehrsverhältnisse sind halt heute so, dass man mal parken muss, dass es mal einen Stau gibt, dass man mal schnell wenden muss. Und das ist hier schon ein bisschen schwieriger. In den 50er Jahren waren die Landstraßen frei, da konnte man herrlich geradeaus fahren. Da war das genau das richtige Auto, brauchte man keine Servolenkung. Heute mag das vielleicht ein bisschen anders sein. Ach, so ist das schön, so in der Allee lang zu fahren und 300S zu bewegen. Wenn es nicht voll ist, macht richtig Spaß. Ne? Er ist übrigens toll gefedert, der Wagen. Also Kanaldeckel oder Bodenunebenheiten, das merkt man kaum bei dem Auto. Hat eine ganz toll abgestimmte, weiche Federung. Ja, liebe Freunde, da möchte ich mich jetzt mal wieder bei euch verabschieden. Da vorne kommt unser Geschäft am Hamburger Flughafen in Sicht. Wenn ihr tolle Autos habt, auch im Norden, egal woher, ihr wisst, das suche ich immer, wir kaufen auch an. Meldet euch gerne bei uns, die Telefonnummer ist für Hamburg 040 und dann die 25 33 5000. Ja, ich freue mich auf unseren nächsten Film, den haben wir heute Nachmittag, haben wir ganz tollen Rolls-Royce, Wetter soll ja schön bleiben. Da vorne könnt ihr unseren Laden jetzt sehen, da biege ich jetzt rein mit unserem Mercedes 300S. Ich wünsche euch alles Gute, hoffe, das hat euch wieder ein bisschen Spaß gemacht, hier mit mir einen alten Mercedes zu bewegen. Und dann alles Gute, bis zum nächsten Mal, wie man in Hamburg sagt, tschüss.